De Sayan und der Lerso hier das Musikvideo rausgehauen, wieder back. Ich habe mir schon eingezogen, aber ich wollte es jetzt nochmal hier im Stream einziehen, weil es kommt auch allein über mir vor. Und das ist doch schon mal, ja, da habe ich mich grusig aufgeregt, muss ich schon mal sagen, jetzt schon im Vorhinein. So, let's go. Der Sayan und der Lerso zusammen mit ihrer Song wieder back. Hier, schon mal der Can, der Sebu am Start, der Adi, der Marc und alles ist schon am Anfang schon gefeatured. So. Laber kein Scheiß, wir sind alles Talent, los ihr Spaste, denn die Laber kein Scheiß, ihr seid alles talentlos, Spasten. Ja, sind wir, ja. Ja, sind wir, das sind wir, okay. Schweizer YouTube-Szene, talentlos, scheiße und nichts Spezielles. Das sind wir, ja. Bei dir nicht anders. Szene ist ein Witz, ey, ihr wollt mich doch verarschen. Verarschen. Was für Szene, alles zwischen Comedy und Fake Pranks. 6 Monate weg, dann kommen's wieder mit nem Placement. Wer ist 6 Monate weg gewesen und das Placement gemacht? Das könnte nicht sein. Das könnte sein. Aber, nein, ich bin's nicht gewesen. Ich bin safe. 6 Monate habe ich keine Pause gemacht. Ich habe nie 6 Monate Pause gemacht. Aber ja, er hat das ein oder andere Placement gemacht. Aber bin ich stolz drauf. Ja. Tito Toro, du bist doch fix behindert, wenn ich dir ein Roundhouse Kick gebe. Bist du denn ein Fidget Spinner, der Adi ist ein Lauch und der Ü Wenn ich dir, warte mal, wenn ich dir mit nem Placement. Adi Totoro, Adi Totoro, du bist doch fix behindert, wenn ich dir ein Adi Totoro, du bist doch fix behindert. Okay, das ist klar, das verstanden wir ja noch alle. Adi Totoro, du bist doch fix behindert, wenn ich dir ein Roundhouse Kick gebe. Bist du denn ein Fidget Spinner? Aha, ah, jetzt verstanden ich, Leute. Du bist ja ein Fidget Spinner, Roundhouse Kick, der ist ja so am Umdrehen, weil er einfach wahrscheinlich wieder der nächste Line kommt, weil er so ein Lauch ist. Okay, verstanden. Denn wir sind wieder back und ficken jetzt die Szene. Der Lars und der Sayan, denn wir sind wieder back und ficken jetzt die Szene. Yes! Der Lars und der Sayan. Das ist legendär. Der Lars und der Sayan. Voilà. Keiner wird von dem Swiss Tuber Diss-Track verschont. Keiner wird verschont. Niemand. Keiner von euch kommt nur annähernd an das Niveau. Oh, jetzt kommt die Legende. What's wrong auf seinem Pulli? Ich weiß auch nicht, what's wrong. Wahrscheinlich deine Frisur ist ein bisschen wrong hier in dem Shot. Sorry, Bro. Kommen wir zu einer Person, die weiblich im Game, zeigt ihre Tits und lutzt sich auf für Fame. Lutscht sich auf für Fame? Wer könnte das sein? Das bin ich gewesen. Nein, Spaß. Das bin Blonde ich. Haare, dunkle Augen, wie in Blonde meiner Haare? Fantasy. Der kann's ja nur jemand sein. Ja, es ist der Galaxy. Ey, du bist so fett. Du mit deinen Hängetitten machst. Ja, also, ja, nee, ja doch. Doch, würde ich sagen, doch. Ich habe sie schon das ein oder andere Mal angerührt auf unserer Europareise. Doch. Spaß. Was ist das? Was ist das so für eine Aussage? Sie haben immer komplett lost, komplette Scheißaussage. Marks Titten sind so professionell gemacht wie die von der, wie heißt die jetzt nochmal? Die Mischler, die Fabienne, genau, wie von ihrer. Du bist so hässlich, ich will nicht einmal dein Leben ficken. Der kommt er da mit seinem überkrassen Gefotz. Drei Mark seinen Namen um, denn auf den Kram hab ich keinen Bock. Egal, was ich für Lines bringe, Gian Maria, ich treffe dich. Zeige ihm den Fickfinger und gebe ihm einen Fingerfick. Wir Fingerfick für den Gian Maria Finger. Kann man so machen, ja. Bitte unsere Lines. Ja Mann, es wird dieses Hagel. Egal, was kommt, wir werden mit dem Fingernagel den Fingernagel. Komischer Dialekt, man versteht nicht, was er sagt. Komischer Dialekt, man versteht nicht, was er sagt. Oh. Wie? Wenn der Maello anfängt zu reden, hat keinen Bock mehr auf den Scheiß. Wenn der Maello fängt an zu reden, hat niemand mehr Bock auf den Scheiß. Gut, dann habe ich auch keinen Bock mehr. Stream ist beendet für heute. Ich könnte kotzen, Scheissdreck. Anstatt mir macht jetzt mein Stativ den Livestream. Alles klar. Ich kann's nicht länger da durchziehen. Ich kann's nicht länger. Das Stativ ist breiter als du. Das ist nicht schlecht, das ist nicht schlecht gewesen. Aber versteh, tut die ja schon niemand. Also wieso seid ihr denn am Start? Ihr seid hier am Start, aber ich verstehe mir nicht. Alles klar, Digga. Lehrt ihr alle den Migros Clubschuh oder wie? Seid ihr in der Migros Clubschuh und lehrt gerade Senslerdeutsch für Anfänger oder wie? Und ficken jetzt die Szene. Und ficken jetzt die Der Lars Szene. und der Sayan, denn wir sind Sayan. wieder back und ficken jetzt die Szene. Der Lars und der Sayan. Keiner wird vo dem Swiss Tuber Disstrack verschont. Ausser Nati Style. Keiner von euch kommt nur annähernd an das Niveau. Null Niveau. Ich erkläre euch mal kurz etwas in Mathematik. Alle ETH-Studenten da draußen. Null. Wenn man schon null Niveau hat, 0 mal 20, sagen wir mal. 0 mal 20. Wie viel geht das? Schreibt es mal in den Chat. 0 mal 20. Ja, das geht eben genauso 0. Und eben schon 0 mal 0 geht schon 0. Also, wir sind alle auf dem gleichen scheiß Niveau. Denn wir sind wieder back und ficken jetzt die Szene. Der Lars und der Sayan, denn wir sind wieder back. Ich habe überhaupt nicht. Der Lars und der Sayan, keiner wird vo dem Swiss Tuber Disstrack verschont. Keiner von euch Nein, keiner. kommt nur annähernd an das Niveau. Legendentrack. Zwei Legenden, der Sayan und der Motherfucking Lerso mit dem Track wieder back. Ich bin besser Rapper als ihr zwei zusammen. Ich finde einen geilen Song, aber so etwas, mir soll's beleidigen auf meinen Dialekt, so auf billig, das geht gar nicht. Aber Like ist da, auf jeden Fall. Kuss geht raus an die Jungs. Is the loneliest number that you'll ever do. Two could be the last one. It's the loneliest number since the number.